السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. पहली आयत जो मैंने पढ़ी है vorgetragen habe, ist aus der Surah al-Baqarah. Die Übersetzung lautet: Die ihr Gut hingeben bei Nacht und Tag, heimlich und öffentlich. Ihr Lohn ist bei ihrem Herrn. Keine Furcht soll über sie kommen, noch sollen sie trauern. Der zweite Vers, den ich vorgetragen habe, ist aus der Surah Zariyat. Allah sagt: Und ihrem Vermögen war ein Anteil für den, der bat, wie für den, der es nicht konnte. Heute werde ich einige Überlieferungen über das Vorbild der Großzügigkeit des heiligen Propheten erwähnen. Diese Überlieferungen zeigen, wie der heilige Prophet die Gläubigen diesbezüglich immer wieder darauf aufmerksam machte und wie seine eigene Praxis aussah. In den Versen, die ich eben rezitiert habe, werden erwähnt, so wie in vielen anderen Versen auch, hat Allah darauf hingewiesen, die Rechte Allahs und die Rechte der Mitmenschen zu erfüllen, sowie die religiösen Bedürfnisse und die Bedürfnisse der Bedürftigen zu stillen. Gemäß diesem Gebot hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den wahren Gläubigen ebenfalls darauf aufmerksam gemacht. Vor allem aber hat er sein eigenes Vorbild präsentiert und uns durch sein Beispiel ein praktisches Bild der Gebote Allahs gezeigt. Es war also nicht nur eine einzige moralische Eigenschaft, sondern jeder Moment seines Lebens stimmte mit dem heiligen Koran überein. Daher sagte Hazrat Aisha über seine Eigenschaft: Kana khuluquhul Quran. Das bedeutet, dass seine Moralvorstellungen genau dem heiligen Koran entsprachen. Welche Eigenschaft man auch immer betrachtet, er war das höchste Vorbild dafür. Und es kann kein besseres Beispiel erbracht werden. Wie ich jedoch bereits sagte, werde ich heute Überlieferungen bezüglich seiner Eigenschaft der Großzügigkeit und Freigebigkeit vorstellen. Als Anas berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit folgenden Worten zu beten pflegte: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal kasali wa arzalil umr wa azabil qabr wa fitnatil mahya wal mamat. O Allah, ich suche Zuflucht bei dir vor Geiz, vor Trägheit, vor dem schlimmsten Alter, vor der Strafe des Grabs sowie vor der Prüfung des Lebens und des Todes.
Ebenso gibt es diesbezüglich ein weiteres Gebet. Es wird ebenfalls von Hazrat Anas überliefert, dass der heilige Prophet folgendes Gebet sprach: Allahumma inni a'udhu min al-hammi wal hazn wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa zalad dana wa ghalabat rijal. O Allah, ich nehme Zuflucht bei dir vor Sorge und Trauer, vor Hilflosigkeit und Trägheit, vor Feigheit und Geiz, vor der Übermacht von Schulden und vor der Unterdrückung durch Menschen. Ebenso gab er den Gläubigen diesen Rat bezüglich des Ausgebens auf dem Weg Allahs und der Hilfe für die Mitmenschen. Hazrat Asma radhiyallahu anha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihr sagte: Halte den Beutel nicht verschlossen, öffne ihn, andernfalls wird auch dir vorenthalten werden. Das bedeutet, verschließe nicht die Öffnung des Gefäßes, in dem du dein Vermögen aufbewahrt hast, sondern gib je nach Bedarf aus und hilf den Bedürftigen. In einer anderen Überlieferung lauten die Worte: Zähle nicht ständig, sonst wird Allah dir auch nur abgezählt geben. Das heißt, wenn Allah dich beschenkt hat, dann erfülle die Pflicht der Dankbarkeit, und die Pflicht der Dankbarkeit besteht darin, anderen zu helfen. Dann wird Allah dir noch mehr gewähren. Hat Abu Huraira überliefert, das heilige Prophet sagte: Der Großzügige ist Allah nahe, dem Paradies nah, den Menschen nah und fern vom Feuer. Der Geizhals hingegen ist Allah fern, dem Paradies fern und dem Menschen fern und dem Feuer aber nahe. Ein unwissender, aber großzügiger Mensch ist Allah, dem Erhabenen, lieber als ein geiziger Mensch. Wenn jemand ein Anbeter ist, also betet, aber geizt, zieht Allah im Vergleich dazu einen Menschen vor, der unwissend ist, und liebt ihn mehr, weil er großzügig ist. Ebenso berichtet Abu Bakr, dass der heilige Prophet sagte: Weder ein Betrüger noch ein Geizhals, noch jemand, der zu sehr seinen Wohltaten vorhält, wird ins Paradies eintreten. Das sind 3 Eigenschaften: Betrügen, geizig sein und derjenige, der wegen einer Sache ständig seine Gefälligkeiten vorhält. Diese werden nicht ins Paradies eintreten. Ebenso gibt es eine Überlieferung von Abu Huraira. Der heilige Prophet sagte: Ein Gläubiger ist schlicht und großzügig, während ein Frevler betrügerisch und niederträchtig ist. Mit schlicht ist nicht das gemeint, was manche Leute in unserer Sprache darunter verstehen, nämlich jemand, der wenig Verstand hat, sondern es heißt über den Gläubigen, dass er ja in Scharfsinnigkeit sehr weit fortgeschritten ist. Und seine Scharfsinnigkeit des Gläubigen ist von großer Bedeutung. Das bedeutet also, hiermit ist vielmehr gemeint, dass er Streitereien aus dem Weg geht, großmütig und offenherzig ist und bei den Menschen auch beliebt ist und ehrbar ist. Dies ist also das Zeichen eines Gläubigen und ein Maßstab für uns, um uns selbst zu prüfen. In einer Überlieferung überliefert Mutarrif von seinem Vater: Ich kam zum heiligen Propheten, als er gerade Al-Hakumut Takasur rezitierte. Er sagte: Der Sohn Adams sagt, mein Besitz, mein Besitz. Das heißt, der wohlhabende Mensch sagt, das ist mein Besitz und mein Besitz. Der heilige Prophet sagte: O Sohn Adams, dein Besitz ist nur das, was du gegessen und aufgebracht brauchst hast, was du getragen und abgenutzt hast oder was du als Almosen gegeben hast und weitergegeben hast. Er sagte also, der beste Besitz sei zwar jener, den man ausgegeben hat, aber noch besser sei jener Besitz, den man als Almosen gegeben hat. Man hat ihn vor Allah dargebracht. Für die Rechte der Mitmenschen hat man das dargebracht. Man hat es für ihn ausgegeben. Dieses Reichtum wird dir jetzt im Jenseits vielfach vermehrt zurückgegeben. Deshalb hat Allah gesagt, dass sie,
wie in dem Vers erwähnt, keine Furcht haben werden, noch werden sie trauern. Denn jene Opfer, die sie erbracht haben, die Großzügigkeit, die sie gezeigt haben und der Besitz, den sie für andere ausgegeben haben, das wird alles ihnen im Jenseits zuteil werden. Also Abdullah bin Masud pflegte zu sagen, dass der Heilige Prophet sagte, es ist nur in zwei Dingen erlaubt, jemanden zu beneiden. Einerseits eine Person, die ihm Allah Reichtum gewährt hat und ihm die Kraft gegeben hat, am rechten Platz bedingungslos auszugeben, und dann jene Person, dem Allah Weisheit geschenkt hat, verliehen hat und er damit richtet, danach handelt und sie auch andere lehrt. Bei einer anderen Gelegenheit gab er einen Ratschlag an den Hazrat Abu Umama überliefert. Der Heilige Prophet sagte, O Sohn Adams, deinen überschüssigen Besitz auszugeben, ist besser für dich. Das ist ein Reichtum, den dir gegeben hat, für deine Notwendigkeit sollst du ausgeben. Das darüber sollst du spenden und das Zurückhalten ist für dich schlecht. Es wird dich jedoch nicht vorgeworfen werden, wenn du nur so viel behältst, wie du benötigst. Wieso du das behalten hast, etc. Und beginne bei demjenigen, dessen Versorgung in deiner Verantwortung liegt. Die Vorgehensweise beim Ausgeben ist folgende: Deine verantwortlichen Kinder, Frau, Arme, Verwandte oder die Nächsten oder dessen Obhut du trägst. Das sind deine Verantwortlichen. Sie haben das erste Recht, durch dein Vermögen unterstützt zu werden. Dann sagte der heilige Prophet, die obere Hand ist besser als die untere. Abdullah bin Masud berichtet. Der heilige Prophet fragte, wer ist es von euch, dass ihm der Besitz seines Erben lieber ist als sein eigener Besitz? Gibt es einen unter euch, der sagt, dass das, was ich meinem Erben zurückgebe, mir lieber ist als das, was ich besitze? Die Gefährten sagten, O Gesandter Allahs, unter uns gibt es niemanden, dem sein eigener Besitz nicht am liebsten wäre. Daraufhin sagte er, sein eigener Besitz also jener, den er vorausgeschickt hat. Und das Reichtum seines Erben ist jener, den er zurückgelassen hat, was du vorausgeschickt hast auf dem Wege Allahs, um Arme und Bedürftige zu helfen, das ist am besten. Dafür wirst du letztendlich belohnt werden. Wie Allah es auch im Heiligen Koran sagt. Wie die eigene Praxis des heiligen Propheten bezüglich des bedingungslosen Ausgebens von Vermögen war und wie sehr auf Allah vertraute. Darüber heißt es, als Abdullah bin Masud, dass der heilige Prophet sallam, zu Bilal ging, fragte Bilal, er sah, wie ein Haufen Datteln bei sich befand. Er sagte, Bilal, was ist das? Bilal antwortete, O Prophet Allahs, das habe ich für Sie und für Ihre Gäste aufbewahrt. Er fragte, fürchtest du dich nicht, dass diesen Vorrat der heiße Wind der Hölle treffen könnte? Dann riet er Bilal, O Bilal, gib weiter aus und fürchte im Beisein des Herrn des Thrones weder Armut noch Hunger. Ferner gibt es bezüglich seines eigenen Vorbilds in dieser Hinsicht ein weiteres Beispiel. Sie ließ eine Ziege schlachten und das Fleisch wurde unter den Armen verteilt, wobei etwas davon zum Verzehr zu Hause zurückbehielt. Der heilige Prophet fragte, wie viel Fleisch übrig geblieben ist. Also Aisha antwortete, nur das Vorderbein der Ziege, also die Keule. Als der heilige Prophet dies hörte, sagte er, der gesamte Besitz, den du verteilt hast, ist also übrig geblieben, außer diesem vorderen Lauf des Ziege, denn er hat niemandem genutzt, sondern du hast ihn genommen zu essen. Im Jenseits wird dir nur das nützen, was du gespendet hast. Also Muawiyah sagte in einer Ansprache, ich hörte den heiligen Propheten sallam, sagen, ich bin nur der, der verteilt, während Allah es ist, der gibt. Die Eigenschaft der Großzügigkeit und Freigebigkeit war in der gesegneten Person des heiligen Propheten bereits vor seiner Berufung im höchsten Maßstab vorzufinden. Und wir lesen, dass seine ehrwürdige Ehefrau Khadija das auch bezeugte zu der Zeit, als der heilige Prophet die erste Offenbarung erhielt und er beunruhigt nach Hause kam. Damals sagte Aisha zu ihm,
Es gibt keinen Grund zur Sorge. Bei Allah. Allah wird sie niemals zugrunde gehen lassen. Sie pflegen die Verwandtschaftsbande, tragen die Last der Schwachen, vollbringen gute Taten, die selten geworden sind, erweisen Gastfreundschaft und helfen bei wahren Notsituationen. Ferner gibt es ein Hadith, in dem Hazrat Abu Said Khudri berichtete, dass der heilige Prophet sallam sagte, zwei Eigenschaften können in einem Gläubigen nicht vereint sein: Geiz und schlechtes Benehmen. Das bedeutet, in einem Gläubigen wird weder Geiz noch schlechter Charakter sein. Das ist ebenfalls ein Maßstab, um sich selbst zu prüfen. Als er dann anwies, sich vor Geiz zu hüten, sagte er gemäß einer Überlieferung von Hazrat Jabir bin Abdullah, dass der heilige Prophet zusammen sagte, hütet euch vor Ungerechtigkeit, denn wahrlich Ungerechtigkeit wird zu den Finsternissen am Tag des jüngsten Gerichtes zählen. Und hütet euch vor Geiz und Gier, denn wahrlich Geiz hat diejenigen vernichtet, die vor euch waren. Dieser Geiz stachelte sie an, sodass sie Blut vergossen und verbotene Dinge für erlaubt erklärten. Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet zusammen sagte, in einem Diener können niemals der Staub auf dem Weg Allahs und der Rauch der Hölle zusammentreffen. Und niemals können in dem Herzen eines Dieners Gier, Geiz und Glaube vereint sein. Wie bereits zuvor in einer Überlieferung erwähnt, kann ein habgieriger und geiziger Mensch niemals ein Gläubiger sein. Wenn man also ein Gläubiger sein will, muss man sich sowohl vor Habsucht als auch vor Gier und Geiz hüten. Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet sagte, es gibt keinen Tag, an dem, wenn die Diener morgens erwachen, nicht zwei Engel herabsteigen. Einer von ihnen spricht, O Allah, gib dem Spendenden Ersatz. Und der andere spricht, O Allah, lass das Vermögen des Habsüchtigen zugrunde gehen. Das heißt, gewähre demjenigen, der ausgibt, im Gegenzug noch mehr und lass das Vermögen jenes Menschen, der geizt, vernichtet werden. Auch in dieser Welt liegt in solchem Reichtum kein Segen. Das sehen wir oft und viele Menschen äußern dies. Und im Jenseits wird ihm dieses Vermögen ebenfalls keinerlei Nutzen bringen. Allah hat an einer Stelle gesagt, dass er denjenigen belohnt, der aus Liebe zu ihm auf seinem Weg ausgibt. Und Anas bin Malik überliefert, dass der heilige Prophet der schönste unter den Menschen, der großzügigste und mutigste unter den Menschen war. Ebenso gibt es in einer Überlieferung, der Hazrat Anas berichtet, dass der heilige Prophet zusammen fragte, soll ich euch nicht von demjenigen berichten, der großzügiger ist als die Großzügigen? Er sagte, Allah ist der Großzügigste als alle Großzügigen und ich bin der Großzügigste unter den Kindern Adams. In der Welt unter den Menschen bin ich der Großzügigste. Ebenso überliefert hat Ibn Abbas, dass der heilige Prophet hinsichtlich des Guten und des Wohlwollens von allen der Großzügigste war. Und im Monat Ramazan pflegte er am großzügigsten zu sein. Gabriel traf jedes Jahr auf ihn ein, bis der Ramazan vorüber war. Der heilige Prophet rezitierte den Koran, wenn Gabriel ihn traf, war der heilige Prophet in Großzügigkeit und guten Taten eifriger als ein starker Wind. Und so sehr hat er ausgegeben, wie ein Sturm oder ein Windsturm. Also Muslim hat das in einer Chutbah erwähnt. Wenn er großzügig war, dann bis hin zum höchsten Maß, dass sogar die Gefährten berichten, dass der im Ramazan wie ein starker Wind ausgab und ausgiebig war. Und auch La Tubazir Tabsira handelte. Das heißt, er ließ die Großzügigkeit nicht sinnlos und vergebens werden, noch setzte er sie unangebracht ein. Er besaß Großzügigkeit, doch das Gebot Allahs lautet auch nicht zu verschwenden und grundlos zu vergeuden. Allah hat das unnützte Ausgeben auch verboten. Er war großzügig. Hatem Tai wird als sehr freigebig bezeichnet, aber seine Freigebigkeit entsprach nicht dem Anlass, sie geschah ohne Nachdenken.
Denn das war die Großzügigkeit der Art Fatiha im Süßwarenladen auf Kosten des Großvaters, das ist ein Sprichwort. Es war nicht sein eigenes Geld, welches Recht hatte er über das Vermögen seines Vaters, das er verteilte. Über Hatim Ta'i wird berichtet, dass Großzügigkeit von Kindheit an in seiner Natur lag. Schließlich sah sein Vater, dass er ständig sein Vermögen verschleuderte und schickte ihn nach draußen, um die Kamele zu hüten. Eines Tages sah er, dass 3 Personen kamen. Es waren 3 große Dichter. Sie sahen ihn auf ihrer Reise. Zu ihrer Bewirtung opferte er 3 Kamele. Sie sagten, sie seien 3 Männer, ein einziges Kamel reiche völlig aus. Er jedoch erwiderte, nein, wenn ich nur eins schlachte, wären die anderen beide nur Mitesser. Es war das Vermögen seines Vaters, also umsonst, weshalb er alle 3 Kamele für sich schlachtete. Wahrscheinlich blieb etwas übrig oder etwas verkam oder er gab jemand anderem, wie dem auch sei. Dem Vater missfiel es sehr, dass sein Vermögen derart vergeudet wurde. Der Reichtum jedoch, der zum heiligen Propheten gelangte, war sein eigenes Vermögen. Und er gab es gemäß der koranischen Leitung den Umständen entsprechend aus. Hier wurden jene Ahadith erwähnt und verdeutlicht, indem er sagte, dass man bedingungslos ausgeben soll. Das bedeutet, gibt der Situation entsprechend aus und dann sollte es keinerlei Zögern geben. Das bedeutet nicht, dass man, wenn 3 Leute in die Wildnis kommen, man 3 Kamele schlachtet und deren Fleisch später verdirbt. Denn dort gibt es ja sonst nichts zum Essen. Sicherlich haben sie in der Wildnis niemand weiteres angetroffen und selbst wenn sie solche getroffen hätten, dann nur wenige Leute. Dennoch muss eine beträchtliche Menge an Fleisch übrig geblieben und verdorben sein. Das bringt überhaupt keinen Nutzen. Man muss also je nach Umständen ausgeben. Wenn man für Allah ausgeben möchte und gemäß der Situation, dann soll man unbesorgt sein, denn Allahs Versprechen ist, dass sie, wie Allah in dem Vers gesagt hat, weder Furcht noch Trauer haben werden. Der Muslim sagt, einerseits war der heilige Prophet so derart großzügig. Es berichtet wird, dass die Sahaba sagten, dass er in den Tagen des Ramazan so freigebig gewesen ist, als ob ein heftiger Sturm wehte. Andererseits gab er aber auch stets bedacht und überlegt aus. Also Abdullah überliefert, dass der heilige Prophet sagte, wenn ich Gold in der Größe der Berge von Tihama besäße, also der Küstengebirgskette Arabiens, dann würde ich es gänzlich unter euch verteilen und ihr würdet mich weder als Lügner noch als Geizhals vorfinden. Es gibt eine Überlieferung. Abu Zar überliefert, ich ging mit dem heiligen Propheten über das Feld von Medina, als der Berg von Uhud vor uns auftauchte. Der heilige Prophet sagte Abu Zar, ich sagte, ich bin anwesend, o Prophet Allahs, zu Diensten. Er sagte, es würde mich nicht erfreuen, wenn ich Gold im Ausmaß dieses Uhud-Berges hätte und die 3. Nacht vergehen würde und ich auch nur einen einzigen Dinar noch davon besäße. Außerdem etwas, das ich zurückgelegt habe, um Schulden zu begleichen. Vielmehr würde ich es gewiss unter den Dienern Allahs in diese und in jene auch Richtung ausgeben. Das bedeutet rechts, links, nach hinten. Er lief weiter und sagte, diejenigen, die sehr wohlhabend sind, werden am Tag des jüngsten Gerichts die mittellosesten sein. Also Wohlhabende, die ständig Geld anhäufen und es nicht für Bedürftige ausgeben, werden am Tag des jüngsten Gerichts mittellos sein. Sei denn, es handelt sich um jemanden, der so oder so oder so ausgibt. Derjenige, der ausgibt, wird nicht mittellos sein. Also vor sich, rechts von sich und weiter. Und diese sind nur wenige, die so für Allah ausgeben. Diejenigen, die Reichtum haben, sind nicht geizig. Sie geben auf dem Weg, also die gläubigen Reichen. Ohne Furcht geben sie für Allahs Wege aus. Und dann gewährt ihnen Allah sogar noch mehr. Es ist anders überliefert, dass eine Person den heiligen Propheten um Ziegen bat, die zwischen 2 Bergen waren. Er gab es ihnen. Dann ging er zu seinem Volk zurück und sagte, O mein Volk, nimmt den Islam an. Bei Gott, Muhammad sallam, gibt derart großzügig, dass keine Angst mehr vor Armut besteht.
Anna sagte, manchmal jemand den Islam nur aus weltlichen Motiven annimmt, aber kaum hat er den Islam angenommen, wurde der Islam ihm lieber als die Welt und alles, was darin ist. Anas berichtet, dass der heilige Prophet nie etwas für den nächsten Tag aufzusparen pflegte. Utbah bin Haris berichtet, der Prophet leitete uns im Asr-Gebet. Danach eilte er schnell nach Hause und kam kurz darauf wieder heraus. Der Überlieferer berichtet, ich fragte ihn, ob jemand anderes oder jemand anderes fragte ihn. Er antwortete, ich hatte im Haus ein Stück Gold vom Sadqa-Vermögen zurückgelassen. Es gefiel mir nicht, dass es die ganze Nacht bei mir bleibe. Deshalb habe ich es sofort verteilt. Salama berichtet, der heilige Prophet kam zu mir und die Farbe seines Gesichts hatte sich verändert. Als Salma fragte, ich dachte, dass dies aufgrund von Beschwerden oder Schmerzen der Fall sei. Ich fragte, o Gesandter Allahs, ich sehe, dass die Farbe ihres Gesichts verändert ist. Liegt es an irgendwelchen Beschwerden? Er antwortete, nein, es ist wegen dieser 7 Dinar, die wir am Abend erhalten haben. Und wir haben sie nicht ausgegeben, obwohl die Nacht vergangen ist. Ich hatte sie auf die Ecke des Bettes vergessen und als ich mich daran erinnerte, machte ich mir große Sorgen deshalb. Uqba berichtet, ich betete in Medina das Asr-Gebet hinter dem heiligen Propheten. Er machte das Salam und eilte sofort raus und schritt über die Schultern der Menschen hinweg auf die Gemächer seiner ehrwürdigen Gattinnen. Die Leute erschraken über diese Eile. Dann kam er wieder zu ihnen zurück und sah, dass sie verwundert waren. Dann sagte der heilige Prophet, ich hatte noch etwas Gold, an das ich mich erinnerte und ich wollte nicht, dass es meine Aufmerksamkeit vom Gedenken Allahs ablenkt. Deshalb habe ich angewiesen, es sofort zu verteilen. Der verheißene Messias sagt, der Zustand des heiligen Propheten war derart, dass er alles, was er besaß, großzügig weggab. Einmal gab er in seinem Haus eine Goldmünze, die er nahm und verteilte, Bezug nehmend. Bezug nehmend auf dieses Ereignis schreibt der Muslim an einer Stelle: Einmal traf Geld aus Almosen ein und während er es verteilte, fiel ein Dinar in einer Ecke und er vergaß, ihn aufzuheben. Als er sich nach dem Gebet daran erinnerte, eilte er hastig nach Hause und stieg dabei über die Menschen hinweg. Die Gefährten fragten, o Gesandter Allahs, was ist passiert? Er antwortete, es war so und so, ein Dinar ist übrig geblieben. Ich wollte, dass es schnellstmöglich auch verteilt wird. Kurzum, trotz Reichtum und Wohlstand zeigte er seine Großzügigkeit und Bedürfnislosigkeit, dass man nur staunen kann. Alles, was er hatte, gab er für Allah nieder. Als Anas berichtet, dass Reichtum aus Bahrain zum heiligen Propheten gebracht wurde. Er sagte, legt es in die Moschee. Dies war der größte Reichtum, der jemals zum heiligen Propheten gekommen war. Der heilige Prophet ging für das Gebet raus und hat nicht darauf geschaut, gab ihm keine Beachtung. Als er mit das Gebet beendete, kam er zu diesem Reichtum. Und jeden, den er gab, gab er etwas davon. In der Zwischenzeit kam Hazrat Abbas und sagte, O Gesandter Allahs, geben Sie auch mir etwas davon. Ich habe am Tag von Badr mein Sühnegeld gezahlt, mein Fidya und auch das Fidya von Akil. Das war der Neffe von Hazrat Abbas. Akil bin Abu Talib. Der heilige Prophet sagte, nehme etwas davon. Daraufhin füllte er mit beiden Händen auf sein Tuch. Dann fing er an, das zu heben, aber konnte es nicht. Er sagte, O Prophet Allahs, befehlen Sie doch jemanden, es aufzuheben. Der heilige Prophet sagte, nein, das kann nicht sein. Er sagte, können Sie es mir dann aufheben und auf mich legen? Er sagte, nein. Er sagte, dann laden Sie es hoch und legen Sie es auf mich. Er legte dann etwas davon raus, wollte es wieder heben, konnte es aber immer noch heben. Er sagte, O Prophet Allahs, weisen Sie jemanden an, der mir helfen kann? Er sagte, nein.
sagte, dann laden Sie es selbst auf mich hoch. Er sagte nein. इस पर उन्होंने इसमें से कुछ और निकाल दिया Er legte wieder etwas davon zur Seite, hob es auf seine Schulter und ging. जब चले गए Als er wegging, schaute der heilige Prophet zusammen zu ihm, जब तक कि वो हमसे bis er von unseren Blicken verschwunden war. हर मौके पर अब सहाबा को Zu jedem Anlass gab er den Sahaba die Ermahnung, dass sie लेकिन इतदाल से auch करीबी रिश्तेदारी क्यों ना हो in Maß nehmen sollen, auch wenn es hier um eine Verwandtschaft geht. Nimm nur so viel, wie du benötigst. Man sollte nicht zu viel nehmen. Dies hat der Überlieferer auch geschrieben, ये भी लिखा है dass der heilige Prophet sallam sich über dessen Gier wunderte. कि इस हिर्स पर ताज्जुब Dies ist jedoch nur der Eindruck ये रावी का अपना तासुर des Überlieferers. हो सकता Es है kann sein, dass der heilige Prophet sallam इसलिए नहीं देख रहे होंगे nicht deshalb schaute aus der Gier der Person heraus, वसल्लम sondern weil der heilige Prophet sich an die Zeit der Armut erinnerte, welche der frühere Zustand der Gefährten gewesen war. गौर करते हुए उन्हें दूर Und er ihn bis weitem beobachtete, wie diese Menschen zuvor große Opfer erbracht haben. Und heute hat Allah Ta'ala sie gesegnet und beschenkt. Verschiedene Kommentatoren haben dies ebenfalls als die persönliche Einnahme des Überlieferers gesehen. Nicht, dass der heilige Prophet sich wirklich wunderte, warum er gierig sei. बल्कि और Vielmehr haben die Kommentatoren andere Gedanken geschrieben, dass es sich um andere Gedanken beim heiligen Prophet handelte. अब्दुल्ला बयान करते हैं Jabir bin Abdullah berichtet, es war nie so, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई चीज़ dass मांगी man den heiligen Propheten um etwas bat und er abgelehnt hatte. हज़रत सहल बिन साद के Das Sa'al bin Sa'd überliefert, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत हया वाले थे der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, कहा जाता आप अता फरमाते थे gab immer, wenn man ihn nach etwas fragte. भी Ibn Abi Khasma, हज़रत अली से रवायत करते überliefert durch Hazrat Ali, हैं कि हज़रत अली जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ wenn Hazrat Ali die Eigenschaften des heiligen Propheten beschreibt, sagte er, कि आप अता करने के लिहाज से dass er im Geben großzügiger war als alle anderen Menschen. हज़रत सहल बिन साद बयान Sa'al bin Sa'd berichtet, एक औरत बुर्दा dass eine Frau Burda, also eine bestimmte Art von Umhang, लेकर आई brachte और कहा यार und sagte, ich habe dies mit meinen eigenen Händen gewebt und möchte es ihnen geben. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ले Der heilige Prophet im Nahm es, आपको इसकी ज़रूरत थी so wie er es benötigte. फिर आप Dann kam er zu uns und er hatte ihm jenen Umhang als Untergewand angelegt und umgebunden. लोगों में से एक शख्स Ein Anwesender sagte, O Prophet Allahs, मुझे पहनने geben Sie mir dieses Gewand zum Anziehen. Er sagte, gut. Der Prophet blieb noch eine Weile in der Versammlung sitzen, dann ging er hinein, faltete den Umhang und schickte ihm diesen Mann. कपड़े बदल के आए Er selbst wechselte seine Kleidung, kam in einem anderen Gewand. Die Leute sagten zu dem Mann, du hast dich gut daran getan, ihn danach zu bitten. Du weißt doch, dass er einem Bittenden nicht abweist. Daraufhin sagte der Mann, bei Gott, मैंने ये इसलिए ich habe es nur aus dem Grund erbeten, damit es mein Leichentuch wird, wenn ich sterbe. मेरे लिए कफन हो Es steht geschrieben, dass die Hazrat Sahal वही चादर फिर das auch sagte und derselbe Umhang wurde später auch als auch sein Leichentuch verwendet. एक रिवायत में है हज़रत मिस्वर बिन मखरमा से In einer Überlieferung von Hazrat Mistam bin Makhrawa heißt es, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाएं der heilige Prophet verteilte einige Gewänder und gab Makhrama keins. मखरमा ने Makhrama sagte, ए मेरे बेटे O mein Sohn, अपने बेटे को कहा कि हमारे साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चल komm mit uns zum heiligen Propheten. मैं उनके साथ Ich ging mit ihm. Überliefert der Sohn Miswar. मिस्वर ने उन्होंने कहा अंदर जाओ Sagte, geh hinein को मेरे पास und rufe ihn zu mir heraus. खैर कहते हैं मैं छोटा Zählt weiter, ich war noch klein, ging hinein, rief ihn und teilte ihm mit, dass mein Vater gekommen sei. Er trat zu ihm hinaus und in seiner Hand hielt er einen dieser Gewänder. Er sagte, फरमाया मैंने तुम्हारे ich habe diesen für dich aufbewahrt. Du warst doch mit einer Beschwerde gekommen. उससे पहले कि Bevor er jedoch seine Beschwerde äußern konnte, übergab er ihm das Gewand und sagte, ich habe diesen für dich aufbewahrt. रावी कहते हैं कि Der Überlieferer berichtet, dass er Makhrama ansah und sprach, dies Gewand ist für dich. ये देखा और फिर फरमाया ये चादर तुम्हारे लिए है। Makhrama freute sich darüber. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der Prophet zusammen die Stimme von Hazrat Makhrama erkannte und heraustrat. Anstatt dass der Sohn hineinging, trat er selbst heraus. खुद ही बाहर तशरीफ ले आए Er hatte ein Gewand bei sich, zeigte ihm dessen Vorzüge und sagte, ich habe diesen für dich aufbewahrt. Ich habe diesen für dich aufbewahrt. मैंने ये तुम्हारे लिए संभाल कर रखी हुई थी हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत Es wird von Hazrat Anas überliefert, कि मैं रसूलुल्लाह
Ich ging mit dem heiligen Propheten mit und er trug einen Umhang aus Najran mit einem rauen Rand. Ein Beduine kam auf ihn zu und zog heftig an seinem Umhang. Ich schaute auf die eine Seite des Halses des heiligen Propheten und sah, dass der Rand dieses Umhangs durch das heftige Ziehen eine Spur an seinem Hals hinterlassen hatte. Dann sagte er, O Muhammad, befehlen Sie, dass man auch mir etwas von Allahs Reichtum gibt, der bei Ihnen ist. Der heilige Prophet wandte sich zu ihm, lachte und wies an, ihm etwas zu geben. Die Details hierzu werden an einer anderen Stelle folgendermaßen beschrieben. Also Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet bei uns in der Versammlung zu sitzen und sich zu unterhalten pflegte. Wenn er dann aufstand, standen auch wir auf, bis er in sein Haus ging, in das Haus einer seiner Ehefrauen. Eines Tages sprach er zu uns. Als er aufstand, erhoben wir uns ebenfalls. Wir sahen einen Beduin, der ihn packte und an seinem an seinem Umhang zog. Dadurch rötete sich sein Hals. Abu Huraira berichtet weiter, dass der Umhang des heiligen Propheten sehr rau war. Als sich der heilige Prophet ihm zuwandte, sagte dieser Beduine zu ihm: Laden Sie gut auf meine beiden Kamele, denn sie geben es weder aus ihrem eigenen Reichtum noch aus dem Reichtum ihres Vaters. Er sprach sehr unverschämt. Der Überlieferer berichtete, dass der heilige Prophet daraufhin erwiderte: Nein, und ich bitte Allah um Vergebung. Nein, und ich bitte Allah um Vergebung. Nein, und ich bitte Allah um Vergebung. Also machte also Istighfar und sagte Nein. Es war nicht so, dass es ihm nicht geben wollte. Er knüpfte es an eine Bedingung: Ich werde es dir so lange nicht geben, bis du mir dein Ziehen vergolten hast. Dafür, dass du an meinem Umhang gezogen, meinen Hals verletzt hast, gib mir Vergeltung. Der Beduine entgegnete jemals: Bei Allah, ich werde dafür keine Vergeltung leisten. Er sagte: Nein, ich leiste keine Vergeltung. Er sagte: Weil sie Schlechtes nicht mit Schlechtem vergelten. Also wandte diesen Trick an. Er war auch schlau, der Beduine. Weil er Schlechtes nicht mit Schlechtem vergelten, kann Vergeltung nicht in Frage. Ich habe etwas Schlechtes getan, aber sie werden doch nichts Schlechtes tun. Daraufhin lachte der heilige Prophet und wies das Umar an, das eine seiner beiden Kamele mit Gerste und das andere mit Datteln zu beladen. Beide wurden voll beladen. Er gab ihm nicht nur gut, sondern vergab ihm auch seinen Übertritt. Jabir bin Abdullah berichtet, dass der heilige Prophet sagte: Wenn der Reichtum aus Bahrain zu uns gelangt, werde ich dir so und so viel geben. Ich sprach dies, während er beide Hände zusammenfügte. Doch bevor der Reichtum aus Bahrain eintraf, verstarb der heilige Prophet. Nach ihm gelangte dieser Reichtum dann zu Abu Bakr. Er befahl jemanden zu verkünden, dass jeder, dem der Prophet ein Versprechen gegeben hatte oder dem er noch etwas schuldete, vortreten möge. Daraufhin stand ich auf und sagte: Der Prophet hatte gesagt, dass wenn der Reichtum aus Bahrain kommt, er mir so und so viel geben würde. Daraufhin füllte Abu Bakr eine Handvoll. Er fügte beide Hände zusammen und schöpfte eine Handvoll. Dann sagte er zu mir: Zähle dies. Also zählte ich es und es gab 500. Dann sagte er: Nimm noch das Doppelte davon. Allah bin Hadrami, den der Gesandte Allahs als Statthalter über Bahrain eingesetzt hatte, sandte diesen Reichtum aus Bahrain. Auch nach dem heiligen Propheten blieb Allah in diesem Amt. Harun bin Rea berichtet, dass einmal 70.000 Dirham beim Propheten ankamen. Dies war der größte Reichtum, der jemals zum Propheten kam. Dann wurde dieses Vermögen auf einer Matte platziert. Der heilige Prophet stand auf, um es zu verteilen. Und keinen Bittenden, der kam, ließ er mit leeren Händen zurückkehren, bis er das gesamte Vermögen verteilte. Es steht in der Überlieferung, dass auch noch mehr Vermögen kam. Wahrscheinlich war es nach dem Wissensstand des Überlieferers das größte Vermögen oder zum Zeitpunkt, als diese Überlieferung berichtet wurde, dass der größte Reichtum, der kam. Weil davor, wo es über Bahrain heißt, kam noch viel mehr Reichtum. Abu Huraira überliefert, dass eine Person zum heiligen Propheten kam und ihm um etwas bat. Der heilige Prophet ließ sich einem halben Wask Getreide und gab es ihm.
Ein Wask entspricht etwa 60 Sa und ein Sa entspricht 2,5 Seer. Als die Person, von der es geliehen war, später kam, um es zurückzufordern, gewährte er ihm einen ganzen Wask und sagte: Die eine Hälfte ist zur Begleichung der Schulden und die andere ist für dich als Geschenk. Dies ist die vorbildliche Art, Schulden zurückzuzahlen. Er hatte einen halben Wask Getreide von ihm geliehen und es weitergegeben. Dem Gläubigen gab er jedoch einen ganzen Wask. Das ist die beste Art, sein Darlehen zurückzuzahlen. Und nicht, dass man sogar das Eigentliche zu zahlen beim zögert. Es wird von Sal bin Sa'd überliefert, dass für den heiligen Prophet ein schwarzer Wollmantel angefertigt wurde. Eines Tages zog er diesen Wollmantel an und kam zu den Sahaba. Er sagte: Seht ihr nicht, wie schön er ist? Ein Beduine sagte: O Allahs Gesandter, mögen meine Eltern für sie geopfert sein, schenken Sie mir diesen Mantel. Es geschah niemals, dass der heilige Prophet um etwas gebeten wurde und er Nein sagte. Der heilige Prophet legte seinen Mantel ab und gab es ihm. Es gibt eine sehr schöne Überlieferung, Hazrat Umar berichtet, dass der heilige Prophet sallam für 4 Dirham von einem Verkäufer ein Hemd kaufte. Er zog es an und ging damit raus. Eine Person, der Ansar, sagte: O Prophet Allahs, schenken Sie mir dieses Hemd. Allah wird Ihnen das Gewand des Paradieses geben. Er gab es ihm. Dann ging er zum Ladenbesitzer und kaufte für 4 Dirham ein weiteres Hemd. Er hatte 2 Dirham übrig. Er hatte also 10 Dirham insgesamt. Mit 4 hat er das erste Hemd gekauft, mit 4 das zweite, danach nur noch 2 Dirham. Als ich auf dem Rückweg befand, sah er unterwegs eine Sklavin weinen. Er fragte sie nach dem Grund für ihr Weinen und sie sagte: O Prophet Allahs, mein Hausbewohner hat mir 2 Dirham gegeben, damit ich mir Mehl kaufe. Aber sie sind mir heruntergefallen und ich verloren gegangen. Der heilige Prophet gab ihm die verbleibenden 2 Dirham. Sie drehte sich um und begann zu weinen. Er fragte sie, warum sie zu weinen beginnen, da sie 2 Dirham habe und noch hingehen könne, um Mehl zu kaufen. Sie sagte: Ich fürchte, dass er mich nun schlagen wird, weil es so weit her ist. Er ging mit ihr zu den Leuten ihres Hauses und grüßte sie mit dem Salam. Sie erkannten seine Stimme, schwiegen jedoch, anstatt zu antworten. Er grüßte erneut, doch die Hausbewohner blieben abermals still. Er grüßte ein drittes Mal, dann beantworteten sie sein Salam. Er fragte: Habt ihr den Gruß beim ersten Mal nicht gehört? Sie sagten: Wir hatten ihn gehört, aber wir wünschten uns, dass sie weiterhin Frieden auf uns herabsenden und uns immer weiterhin grüßen. Das war der eifrige Verlangen der Gefährten. Dann sagten sie: O Gesandter Allahs, unsere Eltern seien ihnen geopfert, was führt sie her zu uns? Er sagte: Diese Sklavin hatte Angst, dass ihr sie schlagen würdet. Der Herr sagte: Dadurch, dass sie mit ihr gekommen sind, werde ich sie für Allah freilassen. Der heilige Prophet überbrachte ihnen die frohe Botschaft vom Guten vom Paradies und sagte: Allah hat in diesen 10 Dirham große Segen gelegt. Denn Allah hat dadurch seinem Propheten ein Hemd angezogen, ebenfalls einem Ansari ein Hemd und ihretwegen sogar eine Sklavin befreien lassen. Hazrat Usman überbrachte dem heiligen Prophet eine Weintraube als Geschenk. Es wird auch berichtet, dass das ein Bund Datteln war. An einer Stelle steht, dass es Trauben waren, an anderer Stelle Datteln. Es kam ein Bittender, woraufhin der heilige Prophet es ihm gab. Dann kaufte Hazrat Usman diesen für 1 Dirham zurück, also diesen Bündel, den er gebracht hatte, musste wohl von einer besonderen Sorte sein. Kaufte es für 1 Dirham von diesem Bittenden und bereichte es dem heiligen Propheten erneut. Dann kam jeder Bittende nochmal zum heiligen Propheten. Er gab es ihm erneut. Und genauso geschah es dann 3-mal, wiederholte sich diese Art. Also Usman kaufte es, gab es dem heiligen Propheten. Der Bittende kam, fragte erneut und er gab es ihm erneut. Bis hin, dass der heilige Prophet sanft zu dem Bittenden sah
O du, bist du ein Bettler oder ein Händler? Du bist gekommen, um zu bitten. Bittende verhalten sich nicht so. Du verdienst auch Dirham und machst Handeln damit. Er lehnte ihm nicht ab, er mahnte ihn jedoch auf sehr weise Art, dass sein Verhalten nicht angemessen sei. Hat Abdullah bin Salam berichtet, als Allah Zaid bin Sana recht leiten wollte, sagte dieser, alle Zeichen des Prophetentums erkannte ich im gesegneten Gesicht des heiligen Propheten, außer zwei Dingen, von denen ich nicht wusste, ob sie in ihm vorhanden waren oder nicht. Eine davon war, dass die Milde dieses Propheten seinen Zorn überwiegen werde. Zweite war, dass je anmaßender man ihm begegnen würde, umso mehr würde er an Milde und Nachsicht zunehmen. Und ich trachte nach dem, das zu finden, diese zwei Eigenschaften. Und das zu prüfen ist eine Sache, aber die Gelegenheit ergab sich folgendermaßen, Zaid bin Sana berichtet. Eines Tages trat der heilige Prophet aus dem Haus heraus und Ali bin Abi Talib war mit ihm. Ein Reiter kam, der wie ein Beduine aussah und sagte, Prophet Allahs, diese Leute des Dorfes Basra, des Stammes, sind Muslime geworden. Und ich hatte ihnen versprochen, dass wenn sie Muslime werden, dass sie reichlich versorgt werden. Nun ist aufgrund des Mangels an Wasser sind sie in Dürre. Ich habe die Angst, dass sie wegen Gier und Habsucht den Islam wieder verlassen können. So wie sie dafür Muslime wurden. Wenn sie es für recht halten, dann schicken sie etwas für sie, um sie zu helfen und zu trösten. Der heilige Prophet sah den Mann an und Ali begleitete ihn. Er entgegnete ebenfalls. Derzeit haben wir nichts da, was wir zur Hilfe sofort zuschicken können. Zaid bin Sana erzählte, ich näherte mich dem heiligen Propheten, sah zu und ich stand ganz nah und sagte, O Muhammad, können Sie Datteln aus dem Garten des Stammes unter den Bedingungen einer festgelegten Menge an einer festgelegten Frist verkaufen? Der heilige Prophet sagte, O Jude, dieser Sana war ein Jude. Aber ich kann diese Bedingung nicht akzeptieren, dass diese Datteln exakt aus dem Garten dessen sein werden. Ich sagte einverstanden, also schloss ich das Geschäft mit mir ab, öffnete mein Bündel und gab ihm 80 Miskal Gold als Vorauszahlung dafür, dass er mir zu einem bestimmten Zeitpunkt so und so viele Datteln übergeben würde. Ein Miskal entspricht etwa 4,25 Gramm. Der Prophet übergab dieses Gold dem Mann, dem er um Hilfe gebeten hatte. Sagte, verteile dies gerecht unter den leidenden und Betroffenen und hilf ihnen damit. Zaid bin Sana erzählte, es blieben noch 2 oder 3 Tage vor der vereinbarten Frist übrig, als ich zu ihm kam, ihn am Kragen packte, an seinem Umhang zog und mich voller Wut stellend rief, O Muhammad, willst du mein Recht nicht erfüllen? Er sagte, bei Allah, ich kenne die Gewohnheit des Nachkommens nicht, dass die von Abdul Muttalib sehr gut sind, wenn es um Zurückzahlen von Schulden sind und auch Angewohnheiten des Heraus zu zögern, ist mir bekannt, wo diese Option gar nicht bestand. Aber jedenfalls war er damals ein Feind und herrschte auch mit Feindseligkeit im Herzen. Und er wollte ihn prüfen. Er sagte, ich habe Erfahrung mit euch. Er berichtet weiter, in dem Moment sah ich Umar, der ganz in der Nähe stand. Vor Wut rollte seine Augen wie ein rotierender Kreisel. Er, also Umar, warf mir einen durchdringenden, zornigen Blick zu und sagte, O Feind Allahs, du wagst es so zum Gesandten Allahs zu sprechen, was ich höre, und ihm mit einer solchen Respektlosigkeit zu begegnen, die ich sehe? Bei Gott, der ihn mit Wahrheit gesandt hat, wenn ich nicht aus Ehrfurcht vor ihm zurückschreckte, würde ich dir mit meinem Schwert den Kopf abschlagen. Er zählte weiter, währenddessen sah der heilige Prophet Umar mit großer Gelassenheit und Ruhe, lächelte und sprach, O Umar, anstatt dieser Wut wären wir beide viel eher dessen würdig, dass du mich zu einer guten Rückzahlung anhältst und ihn dazu ermahnt, seine Forderung auf gute Weise zu stellen. O Umar, nimm ihn mit, gib ihm sein Recht und gib ihm sogar 20 Sa mehr Datteln. Sagte Umar, wieso mehr? Umar antwortete, der heilige Prophet befahl es mir, dass die Härte, die ich gezeigt habe, dafür soll ich dir mehr geben. Sagte zu Umar, wissen Sie, wer ich bin? Umar sagte, nein.
sagte, ich bin Zaid bin Sana. Umar sagte, dieser, der große Gelehrte der Juden? Ich antwortete, ja, der Gelehrte der Juden. Daraufhin sagte, du bist so ein großer Gelehrter und wieso hast du denn so respektlos mit dem heiligen Propheten gesprochen? Er sagte, oh Umar, die Anzeichen des Propheten, als ich ihn sah, sah ich in ihm diese außer zwei Stück, die ich noch nicht gesehen hatte. Einmal, ob seine Wut stärker ist als seine Sanftmütigkeit stärker als sein Wut ist. Und zweitens, dass wenn man ihn töricht begebt, dass er trotzdem mit Liebe entgegnet. Beides habe ich geprobt. O Umar, ich mache dich zum Zeugen, dass ich Allah freudig als meinen Herrn, den Islam als meine Religion, Mohammed als meinen Propheten annehme. Ich mache sie zu Zeuge, dass die Hälfte meines Vermögens, denn ich bin ein wohlhabender Mann, als Sadaqah für die Umma von Mohammed bestimmt ist. Daraufhin sagt Umar, sagen Sie für einen Teil der Umma von Mohammed, denn die gesamte Umma ist unzählbar. Wie könnte das Vermögen für sie alle ausreichen? Er sagte, gut, ein Teil von ihnen. Dann ging er zum heiligen Propheten und sagte, ich bezeuge, dass außer Allah keiner bildungswürdig ist und Mohammed sein Diener und Gesandter ist. Ich glaube daran. So fand Zaid zum Islam und bezeugte ihn, war in einigen Kriegen auch mit dem heiligen Propheten, bis er auf der Rückkehr von der Reise von Tabuk auf dem Weg verstarb. Er war ein jüdischer Gelehrter, hatte ein reines Herz und nahm den Islam an, als er ihn sah und alle Zeichen ihm vorfand. Das war sein erhabener Charakter, dass er nicht nur durch Annahme eines Darlehens ein ganzes Volk vor dem Hunger rettet, Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر